Kurz und gut von Goethe Gelesen von Chintian Sollte ich mich denn so ganz an sie gewöhnen? Das wäre mir zuletzt doch reine Plage. Darum versuche ich's gleich an heutigen Tage und nahe nicht dem vielgewohnten Schönen. Wie aber mag ich dich, mein Herz, versöhnen, dass ich in wichtigen Fall dich nicht befrage? Wollan, komm her, wir äußern unsere Klage in liebevollen, traurig, heiteren Tönen. Siehst du, es geht, lässt dich das Wink gewärtig. Melodisch klingt die durchgespielte Leier, ein Liebesopfer traulich darzubringen. Du denkst es kaum und sieh, das Lied ist fertig. Allein was nun? Ich dächt im ersten Feuer. Wir eilten hin, es vor ihr selbst zu singen. Siehst du, es gibt, in vier . 2, 3, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10.